Wie sieht es denn hier aus? Das wird aber sofort aufgeräumt. Das machen wir nicht. Machen wir nicht, ist mir egal. Wieso ich? Warum immer ich? Ich hasse in meinem Leben, dass ich immer Sachen aufräumen muss. Stopp, aus dem Müll kann man doch auch noch was cooles basteln. Okay, geht jetzt ins Siebelhaus. Los geht's. Oh, das ist ja kapmolisch gefunden. Oh. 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 Oh, das habe ich ja schon ganz lange gesucht. Wer hat das eigentlich weggeschmissen? Liebes Tagebuch, heute habe ich frei und spiele Roblox. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Vor sich bei der Abfahrt, die Türen schließen. Stadtsbrief aufstöcken. Herrenhäuser, Gärten. Ich bin Schneiderwerk. Oh, was ist das denn? Oh, was ist das? Was kann ich damit machen? Oh, was ist das denn? Was kann ich daraus machen? Ich glaube, ein Flieger. Ich glaube, ein Flieger, ein Flieger, ein Flieger. Oh, jetzt haben wir nebenbei doch aufgeräumt. Ich glaube, ein Flieger, ein Flieger. Über, über, übermorgen. Übermorgen. Über, über, übermorgen. Blumen riechen wunderschön. Ich will jetzt, nur wenn's ich klein bin, dein Vogel sein. Übermorgen. Über, über, übermorgen. Übermorgen. Über, über, übermorgen. Ich schwing mich auf den Zettel drauf. Mit jeder Hürde nehme ich's auf. Traben und auch galoppieren. Ich werde nie wissen, halt verlieren. Mein Pferd und ich sind ein Team. Wir wollen jeden Preis verdienen. Das Tagebuch, weil ich halt nur in dich rein. Die Wahrheit, obst. Du wirst mich sicher verzeihen. Du wirst mich sicher verzeihen. Dir kann ich vertrauen. Du kannst mich aufbauen. Du wirst mir immer wieder gleiten. Übermorgen. Über, über, übermorgen. Über, über, übermorgen. Übermorgen. Über, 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 übermorgen. Übermorgen. Die Straßenbahn ist mein Lieblingsort. Die Anlagen kenne ich. Mord für Frau. Kenne ich jede Station. Hauptbahn und vier. Ich zeigte sie schon. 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 Übermorgen Über, über, übermorgen Übermorgen Über, über, übermorgen Übermorgen Untertitelung